32 Angler. Yes! 16 K.O.-Tickets. Boom! 8 Battles. Ja! 6 Finalisten. Das gibt's doch nicht. 3 Zielfische und ein Pokal. Der YPC Bank 2024 wird präsentiert von der Anglerschmiede, dem Online-Weg zum Angelschein. Hearty Rice, feel the difference. Und Lure Drop, jeden Monat Weihnachten. Hallo liebe Zuschauer und herzlich willkommen zur 17. Episode des YPC Bank 2024 und damit zur ersten Halbfinalfolge. Anders als in den letzten Jahren entscheidet sich diesmal nicht in einer zweiten Gruppenphase, wer ins Finale einzieht, sondern in 8 1-gegen-1 Duellen. Dabei treffen die Qualifikanten aus Gruppe A in umgekehrter Platzierungsreihenfolge auf die Qualifikanten der Gruppe B. Entsprechendes gilt für Gruppe C und D. Die K.O.-Duelle werden im Modus Best of 5 ausgetragen. Das bedeutet, ein Match besteht aus maximal 5 Sätzen à 90 Minuten, von denen ein Angler, um zu gewinnen, 3 Sätze bzw. im Falle von punktlosen Sätzen mehr Sätze als sein Gegner für sich entscheiden muss. Pro Satz können 3 Fische eingebracht werden, wobei die üblichen Punktmultiplikatoren für Hecht, Barsch und Zander gelten. Dabei ist es egal, ob man pro Satz nur 1, 2 oder 3 Fischarten einbringt. Wie in der Gruppenphase gibt es für das Rausheben von Fischen eine 10-minütige und für Abriss eine 30-minütige Strafzeit, die jetzt allerdings sofort angewendet und, falls die Restzeit nicht ausreicht, in den Folgesatz mitgenommen wird. Außerdem können im gesamten Match 2 × 10 Bonuspunkte durch Topwater-Fänge gesammelt werden. Fängt kein Angler einen Fisch, gewinnt logischerweise niemand den Satz. Bei Gleichstand mit mehreren gefangenen Fischen holt der punktstärkste Fisch den Stich. Sich im 1:1 durchzusetzen, garantiert allerdings noch nicht zwingend das Ticket fürs Finale. Wir haben noch eine zusätzliche Hürde eingebaut. Nur 3 der 4 Duellsieger aus den Paarungen der Gruppe A und B bzw. C und D kommen tatsächlich in die Endrunde. Hierfür maßgeblich ist die abschließende Durchschnittspunktzahl pro Satz. Diese Regel ist enorm wichtig, denn damit kann sehr wirkungsvoll unlauteres Taktieren verhindert bzw. sichergestellt werden, dass der jeweils spotvorgebende Angler nach einer Führung im selben Satz auch weiterhin aussichtsreiche Plätze anfährt, denn er muss eben nicht nur seinen Gegner schlagen, sondern benötigt darüber hinaus auch eine möglichst hohe Punktzahl für die Finalqualifikation. Insofern ist bei der Spotwahl sogar ein wenig Zusammenarbeit mit dem Gegner gefragt. Apropos Spotwahl. Die Erst- und Zweitplatzierten jeder Gruppe dürfen die Zone für das gesamte Duell vorgeben, können aber nur aus den beiden Zonen wählen, die in den jeweiligen Gruppen schon während der Vorrunde beangelt wurden. Sobald eine Zone bestimmt wurde, darf sie während des Duells nicht mehr verlassen werden. Die Gruppenersten und Gruppenzweiten geben den Angelplatz im 1., 3. und, falls es dazu kommt, im 5. Satz vor. Die Gruppendritten und Gruppenvierten im 2. und gegebenenfalls im 4. Ein Angler darf in 2 unterschiedlichen Sätzen nicht 2-mal denselben Spot vorgeben. Es ist aber erlaubt, einen bereits durch den Gegner vorgegebenen Spot noch einmal zu befischen. Jeder Teilnehmer hat zusätzlich 90 Minuten, um zwischen den Sätzen die Spots zu wechseln. Sollte dieses Zeitkontingent überschritten werden, geht das zu Lasten der Angelzeit. Los geht es heute mit dem amtierenden Champion von Naze, Dustin Schöne, der sich in Gruppe A trotz einer angelvergällenden Nackenblessur als Erstplatzierter durchsetzen konnte und nun auf Roman Giacuzzo von Fish Explorer trifft.
Roman ist in Gruppe B wegen fehlender Kapitaler zwar nur auf Platz 4 gelandet, konnte dabei allerdings bemerkenswert viele Fische landen, was im neuen Halbfinalmodus durchaus ein Schlüssel sein könnte. Frequenzfischen war in den letzten Jahren auch das Steckenpferd von Usuris Sami Mohib. In diesem Jahr allerdings überzeugte der Belgier bis dato nicht nur durch die Anzahl, sondern auch durch die Größe seiner Fische. Um nach dem Halbfinal aus 2023 dieses Mal auch den letzten Schritt zu gehen, muss der Youngster aber an Sex-Zander-Guru Sebastian Hähnel vorbei, der sich bei seinem YPC-Debüt erwartungsgemäß stark präsentiert hat. Schwierig, bei diesen beiden einen klaren Favoriten zu identifizieren, und auch wenn das beim anderen Duell auf den ersten Blick vermeintlich leichter fällt, geht Dustin mit einer gehörigen Portion Respekt an die Sache heran. Herzlich willkommen zum Halbfinale des YPCs 2024. Mein Gegner, Roman, der Gegner, den ich mir am wenigsten gewünscht hätte. Weil ich ihn für das, was ich machen will, am stärksten einschätze. Also nicht, dass ich denke, die anderen sind schwach, aber ich habe mir eine Taktik zurechtgelegt, sehr speziell zu angeln, sehr schweres Carolina Rig im Großgewässern weit rauszuschmeißen mit Seitenwind. Also irgendwie etwas, was nicht viele Leute machen und nicht viele Leute können. Als ich ihm von meinem Plan erzählt habe, dass wir da und dahin gehen, meinte er direkt, also schweres Carolina Rig und das und das. Da habe ich schon wieder gedacht, muss ich die Taktik doch überdenken. Er hat da auch geguidet, er kennt sich da oben sehr, sehr gut aus. Deshalb glaube ich, ist das für mich der schwerste Gegner jetzt aus der Gruppe. Aber was anderes war eigentlich nicht möglich. Die anderen Spots, ihr habt es gesehen in den Vorrunden vielleicht, der Zander-Spot war so klein, da passt man mit 2 Leuten eigentlich gar nicht hin. Deswegen musste ich irgendwas wählen, wo wir beide angeln können, und was anderes wusste ich jetzt nicht. Deswegen extrem schweres Duell, extrem spannendes Duell, glaube ich. Sauharter Gegner, und jetzt muss ich mich einfach konzentrieren, dass ich das noch ein bisschen besser ausfische als er und dann hoffentlich als Sieger vom Platz gehe. Wir werden sehen. Seid gespannt. Wir sehen uns am Wasser. Ja, war natürlich erstmal ein Schocker. Sag mal, ist auf keinen Fall ein einfacher Gegner, aber da der extrem viel mit enormen Glücksauswüchsen gesegnet ist, ist das wahrscheinlich auch seine größte Stärke so. Halt immer, sagen wir, das Händchen dafür zu haben, den richtig großen Fisch zu fangen. Und das ist so das, wovor ich Angst habe. Ansonsten natürlich extrem versierter Angler, bei dem man immer aufpassen muss. Deswegen werde ich jetzt auch erstmal, auch wenn ich den Spot selber kenne, kopieren, was er macht, und erstmal schauen, mit der gleichen Technik da irgendwie einen abzuholen. Sollte das funktionieren, geht es vielleicht auch mit ein bisschen eigenen Ideen weiter, aber da jetzt direkt in Rückstand zu geraten, wäre schwierig. Dustins Nacken scheint sich erholt zu haben, und Romans Mantra lautet also fürs erste Copy and Paste. Mal hören, was Sami und Sebastian sich für den Start in den Tag ausgedacht haben. Hi guys. Morning. Good morning. I hope you have some good spots for us today. I hope for a good fishing day. Yeah. Let's see. Let's see. You have one area that I need a special license. Yeah. Also Sami hat einen Bereich, wo er gern angeln möchte, als zweiten Spot, für den ich einen speziellen Vereins-FIS-Pass brauche. Und den muss ich jetzt mir aufbuchen, sonst angel ich nämlich schwarz. Und dann gelten nur seine Fische. Und meine nicht. Ich darf fangen. Nee, ich würde das ja nicht machen. Aber ich muss das nicht machen. Aber natürlich habe ich ja auch das Interesse, dass wir beide Fische fangen und auch Punkte kriegen, um mit den anderen mithalten zu können. Das ist ja auch das Fakt. Wir arbeiten irgendwie gegeneinander, aber auch gleichzeitig zusammen. Ey, habt euch gut ausgedacht. What's that one? Aha, the small river. A river or is it a lake? It's a river. It's a river, yeah. You want to go pole on or what? No, it's a river. It's under the bridges, skipping small... Not only. Not only, yeah. We will see. Soon. Kooperation schon. So ganz in die Karten schauen lässt sich Sami dann aber doch nicht. Und damit ist er auf jeden Fall gut beraten, denn Sebastian hat sich trotz dünner Informationsgrundlage so seine Gedanken gemacht. Der Hähnel im Halbfinale, ne? Ey, das war mein Minimalziel, das zu schaffen.
Und alles, was jetzt kommt, ist Bonus. Und dann habe ich noch erfahren, dass ich mit Sami angel, also gegen und mit. Wir müssen nämlich auch liefern, um weiterzukommen. Also das ist gegeneinander und miteinander angeln irgendwie. Und Sami ist ein entspannter, ruhiger, sympathischer Typ. Ich kenne ihn so nicht. Aber so bis jetzt macht einen super Eindruck. Aber er angelt gern flache, kleinere Gewässer, so wie ich das mitbekommen habe. Und wir gehen jetzt erstmal schön an den Strom. Ich ziehe ihn so auf eine Buhne rauf und da kommt erstmal eine heftige Rückströmung. Und ich bin gespannt, wie er sich da reinangelt oder ob er das auch drauf hat. Ich schätze mal schon, dass er da eine gute Figur macht. Und danach möchte er an ein kleines Flüsschen, für das ich mir einen extra Fischpass kaufen musste. Ich bin auch gespannt. Wahrscheinlich Brückenskipperei und sowas mit kleinen Ködern. Könnte eine kleine Achillesferse für mich sein, aber muss nicht. Ich starte in Zone 3. Zone 1 ist auch mega cool, aber irgendwie habe ich es gern nah dran. Vor allem, weil wir sehr früh morgens starten und weil ich gern einen Fluss angel. Und der Fluss aktuell halbwegs läuft. Das heißt, es ist Strömung drauf, das Wasser ist wieder ein Stück runtergegangen. Ich komme also auf die Stellen schön ran. Ich habe Rückwirbel, alles, die ich anschneiden kann mit dem Köder. Das Wasser ist wieder ein bisschen klarer geworden. Da fühle ich mich wohl. Das hat auch jetzt in der Vorrunde sehr gut gezündet, die Geschichte. Ich werde aber heute mit einer anderen Strecke starten und fühle mich da einfach wohl. Flussangeln vom Ufer aus meine DNA, gerade wenn es aufs Zander geht. Ich muss nicht alle 3 Arten fangen. Juhu! Ich kann mich also quasi auf Zander konzentrieren und alles, was als Beifang noch kommt, sammle ich dann gern mit ein. Und ich hoffe, dass die Fische heute gut drauf sind und dass wir euch einen schönen, spannenden Angeltag liefern können. I don't know. We have to see. I know he's a strong river fisherman, probably stronger than me. Whoop. So I have to see on the first spot how it will go, and then I will know if I'm happy or not with Sebastian. Strength, big rivers, large rivers like the one we go now, and weaknesses, I would say street fishing, maybe ultralight fishing, stuff like that. I selected 2 tiny rivers where you have to fish quite light, quite fast also, and change spot often, so maybe he will not have time to adapt on every spot. And yeah, that's my plan, fishing fast and trying to catch zander and perch. Alles gut? Bisschen früh hier heute, oder? Ein bisschen. Es ist noch windiger, als ich dachte, ey. Irgendwie fühlt sich das so leicht an alles. Bei mir nicht. Geht's besser mit dem Nacken ein bisschen? Ja, ein bisschen. 3000er Ivo und ab geht. 1000 habe ich drin. Ach ja, klar. Kommt noch eine zweite. Wenn's muss. Ja, ich habe 2 500er Para genommen. Kann werden. Warst du hier schon mal? Ja, also mehrere Male. Im Ufer noch nicht, aber ich weiß ungefähr, wie es aussieht. Alter! Ey, jetzt kommt hier jemand her. Vielleicht haben wir unsere Autos falsch geparkt. Vielleicht. Ich schaue einfach mal eben, was er möchte. Hoi! Ja, zijn die voor jullie? Ja. Je moet de weg daar zo. Okay. Autos weg! Müssen weg. Okay. Na dann? Alle beide. Sonst werden die Autos von einer dicken Trecker überfahren, Junge. Während die beiden umparken, schwenken wir zu Sami und Sebastian. Nach Parkraumbewirtschaftung sieht's dort übrigens auch nicht aus. Da sind wir. Ist ja fast wie zu Hause. Also an der Oder oder an der Elbe. Das ist ja hier schön Brennnesselwand und durch. Let's go. Let's go. You're used to river fishing, hard current? Not so much.
Not so much. We'll see. We will see. But I have some good fish on this river during training. Me too. And they are not even in the hard current, Yeah. especially in the morning. Yeah. So So you can expect them everywhere. Corners, exactly. everywhere. You know it, I see. You know what's going on. This guy is fit. We fish a crib that I never fished before. okay. I fished here, this one, and I caught fish there. And but I think this one is better. But I never was there before, so it's for me a new spot Okay, as well. But then I let's noticed that this is good here in this area. Okay. Okay, let's explore together. We'll see. But not all cribs are good. I know, but you never know in which crib The fish is. there's fish. Yeah, they are on there, or next day they're on there. So you have to go through. Mensch, so muss das so windig sein? Das ist schon krass. Wir sind im Halbfinale. Ja, Mann. Hätte ich mir einen Gegner aussuchen können, wärst das nicht du gewesen. Ja, glaube ich, Du kennst dich ja aus, sehr gut. Ich sehe, du kannst genau machen, du machst genau das, was wir machen wollen. Ja, du musstest ja ins Delta fahren, wo ich mich auch auskenne. Hättest auch irgendwelche Mikrospots nehmen können, aber ich denke, hier haben wir die Chance. Ja, das wäre eine unfair gewesen. Ja, einfach eine geile Show zu bieten. Und heute gewinnt der, der einfach ein bisschen mehr Glück hat. Deswegen. Hoffentlich habe ich mehr Glück. Naja, Los geht's. Na dann, Faires Spiel. auf geht's. Erster Wurf. Erster Wurf. Oh, das fühlt sich richtig, richtig gut an hier gerade. Ich hänge immer wieder so ein bisschen im Kraut fest. Leider noch keine Krautfahne dran gehabt, dass ich gucken könnte, welches Kraut wir hier haben. Aber da ist die Indikation. Ist auf jeden Fall grün, ist das feine Zeug. Das hat man hier im Delta ganz, ganz viel. Grünes Kraut ist erstmal gut. Ich werde jetzt hier die Ecke noch mal mit 10 Würfen bearbeiten und dann werde ich genau wie das denn auch mit einer langsamen Methode hier die Kante abschleifen. Ich denke, das ist immer eine gute Methode in den Großgewässern. Gerade bei dem Wetter sind die Barsche manchmal ein bisschen tricky. Ich hoffe jetzt hier eigentlich maßgeblich auf einen Zander oder einen Hecht. Wenn natürlich ein Barsch kommt, wäre ich da auch gerne dabei. Aber ich weiß eben gerade, dass die Zander ordentlich laufen und deswegen probiere ich das jetzt erstmal als erstes. Wie ich dieses 1 gegen 1 hasse. Steht direkt neben seinem Gegner. Sieht, wenn er Bisse hat, wenn er Fische fängt. Oh, richtig nervös. Man merkt richtig im Magen. Naja gut, so ist es. Aber kann man jetzt nicht ändern. Konzentriert fischen. Die Bedingungen sind alles andere als gut. Der Wind steht hier so hart drauf. Mit dem Carolina Rig richtig schwer, so ordentlich zu fischen, aber ich hoffe trotzdem, dass irgendwas geht. Hoffentlich bei mir. Boah, das war ein Biss. Fuck! Direkt beim Ankurbeln. Pock. Ihr seht, schön Banane runtergezogen. Das Ding, ärgerlich. Ich denke, das war ein Zander. Hat direkt nach dem ersten Absinken beim Ankurbeln gebissen. Nächster hängt. Chatterbait durchsacken lassen, beim Ankurbeln, pupp. Chatterbait habe ich auch schon vorbereitet. Für den Fall der Fälle. Wie gesagt, 2 Optionen. Langsam oder schnell. Ja. Finally, erste Buhne erreicht. Und ich glaube, das ist fair für beide, weil wir beide Seiten angeln können. Also Gleitseite, Prallseite, 2 Schüttungen, 2 Ecken. Da kann sich jeder austoben. Ich finde das eine faire Regelung, wenn man zu zweit angelt, dass man so eine Buhne nimmt. And hope that the fish are in a good mood. Yeah, I can see that you already picked the same technique as I did. So I guess I'm in the right for this spot. In the beginning. So let's see how it goes. Wish us good fish. Good fish and a good show. Let's go. For sure. And the first time the lure hit the water. Stromkanten angeln, Rückstrom angeln. Vornehmlich jetzt auf Zander.
Habe einen kleinen Köder dran, also den 9er Zandergummi, Violettglitter, weil der auch noch die Barsche mit einsammeln kann. Ist schon eine andere Situation, ne? Wenn du mit einem Angler hier bist, der die gleiche Buhne mit dir durchhühnert und man gegeneinander angelt. Ich muss erstmal schön nach ein paar Würfen erstmal reinkommen jetzt. Und wir müssen eine Buhne finden, wo gerade ein paar Zander drin liegen. Das habe ich in der Gruppenphase gar nicht geangelt. Ich hatte mir das aber mal im Vorfeld mit angeschaut und habe eine Buhne hier geangelt. Und ich habe es vom Tiefenniveau, von der Lage im Fluss von den Buhnen hier und von der aktuellen Trübung so als gut eingeschätzt. Ich mag nicht diese ballernden Außenkurven, sondern eher den Eingang über außen. Fisch on. Und Sami legt los auf den Shatter. Good one. Prallseite. Deswegen ist es hier fair, ne? Wir haben beide Seiten, die fischproduktiv sind. Yeah. Nice. Pike. Ja, gut. Yeah, yes. More pike. Yeah. Fast fish. Not so big, but still, fish is fish. I have the half, so 59, right? So small pike of 59. I will release it. Up, go back. Yep. Perfect. I'm super happy, guys. So let me explain you what happened. Sebastian started to fish the shallows on this side of the crib, like me, on a chatterbait. And we both started the same, but then I decided to insist with this. Thanks Enrico for the advice. He told me chrome is really good on the lek, because I was already thinking yesterday that we will go on such a crib like this. So yeah, 12 grams on the shallows at the edge of the grass. Yeah. I'm super happy. Let's continue. Und Sami hat sich einen Hecht weggezogen. Gratulation. Also sind wir hier nicht so falsch. Sebastian beweist Sportsgeist. Trotzdem eine bittere Pille, wenn der Gegner am eigenen Spot so früh in Führung geht, oder? Ja, aber das ist Angeln. Ne? Es ist ja quasi, wenn du jetzt allein hier fischst und angelst alles ab, kommt der Hecht dann bei dir. Ist klar, wenn du mit dem zweiten Angler bist und er angelt die andere Seite, kriegt er halt den Fisch, der gerade scharf ist, der auf der anderen Seite steht. Das ist völlig normal. Und deswegen ist das ja fair mit dieser Buhnenangelei. Weil beide Seiten produktiv sind, Prall- und Gleitseite. Hätte auch Glück haben können, hier vorne liegt ein großer Zander drin, den hätte ich jetzt weggestippt, so, dann hätte ich den ersten Fisch. Das kann man nicht beeinflussen. Deswegen ist so Wettangeln gegeneinander schwierig zu vergleichen. In dem Sinne, da kann viel passieren. Oder alles passieren, ne? Good one. Good one. I hope it stays on. Yeah, not so good. Small zander. In the net. Foot wet, but he's in the net. Yes, I'm quite happy. Yeah, I release him. Okay guys, no time to lose. Da muss ich jetzt auch mal schauen. Dann stehen die früh noch so flach oben drin, dass mit dem Shatter das besser ist. They are very shallow right now. Looks like. In the morning. Looks like not huge fish, but still they're around. On this edge, I told you we'll catch one directly. Yeah, but There's often one just, available and biting quite fast. It's maybe a little bit too early that they are not that deep. Yeah, maybe. They are That's more true. shallow right now because the water is a little bit muddy and it's early in the morning, so they are very shallow around. When you have the flow, you have it, I have to say, man, I'm not used to this kind of fishing. Yeah. But I was a bit lucky.
because I'm in the same house than Enrico. You do it very well. And he gave me a good lesson yesterday. For fishing in current. Yeah, because he's used to it way more than I am. When they are shallow in the morning, then this chatterbait fishing is very effective. Yeah, during training I had like 65 plus in the shadows, like, right in front of my feet. Yeah. But I think. But now the conditions changed a bit. Yeah, exactly. The water gets clearer a bit and they go deeper. But in the morning it still works. So, Tipps von Enrico. Interessant, zumal der ja auch noch ein Halbfinale gegen Flo Hassenpflug angeln muss und im Hinblick auf den Punktedurchschnitt zur mittelbaren Konkurrenz gehört. Für Sami hätt's zum Start kaum besser laufen können. Im anderen Duell beäugt man sich vorerst noch. Das sind aber mehr als 50 Meter, aber egal. Wir sind jetzt 15 Minuten im Rennen und dieses Flaugefühl im Magen geht einfach nicht weg. Zusätzlich merkt man, die Bedingungen sind hier einfach nicht optimal. Na klar kann man hier einen Fisch fangen, aber ich habe jetzt nicht das Gefühl, dass ich hier einen Vorteil ausspielen kann. Gucken wir mal. Die Aufregung ist auf jeden Fall noch nicht weg und das ist richtig nervig, muss ich sagen. Schon echt ein enormer Druck, dieses 1 gegen 1. Immer der nervöse Blick über den Nacken hat er schon einen und jedes Mal, wenn ich gucke, sehe ich das denn auch gucken. Also am Anfang habe ich gesagt, gar keinen Bock auf dieses 1 gegen 1. Insbesondere mit Dustin sportlich. Aber doch, jetzt ist ganz geil eigentlich. Jetzt habe ich auch den Anspruch, ihn ein bisschen nass zu machen. Hätte ich schon Bock drauf. Aber heute, wie gesagt, gewinnt einfach der Glücklichere. Ich glaube, wir kennen uns beide gut genug aus, um hier gute Fische zu fangen. Und jetzt ist einfach nur die Frage, wer sitzt auf die richtige Strategie. Wer hat ein bisschen mehr Glück. Und ich glaube, das wird heute entscheiden, wer weiterkommt. Auf jeden Fall eine mega geile Nummer. Ich habe jetzt halt gemerkt, dass wenn ich hier gegen den Wind werfe, kommen nur vielleicht 20 Meter raus oder so, dass es da immer noch nur so 1,5–2 Meter tief ist. Das ist natürlich gerade mit der trüben Brühe hier gerade ein sehr interessanter Bereich. Deswegen werden wir den jetzt noch mal bis zur Tasche abgehen und dann reiche ich mich da vorne ein in Forellenpuff oder in Barschpuff und werde mal 30 Gramm Kickback rüber nach den Bommel schmeißen und dann hoffen wir mal, dass das einen Fisch bringt. Das den lockt sich schon an. Daran sieht man, dass man hier richtig ist. Man fischt in den Muschelbänken. Leider haben die Fische noch gar keinen Bock. Zumindest bei mir nicht. Ich glaube, Roman hatte schon Biss. Ich hatte noch nicht mal einen Zupfer, was ungewöhnlich ist hier für den Spot. Das war ein safer Biss. Oh, fuck. Ich vermute Hecht. Muss doch machbar sein, den Jungen zu schlagen, ey. Fisch. Und fuck, jetzt hat er Fisch. Scheiß die Wand an, oder? Untermaßiger Zander. Gibt's doch nicht, ey. Ja, aber klein. Okay, das ist für mich aber das Zeichen, Gas zu geben, zu wechseln. Und zwar schleunigst. Jetzt kommt er natürlich direkt hierher. Aber ich glaube, den brauche ich nicht mal messen. Oh, der könnte Grad 42 haben, das wäre natürlich bitter. Komm, wir sind so nett und bringen ihm die Scale mit. Untermaß. Es wird nichts bringen. Schade. Aber es ist der erste Fisch aus Carolina Rig. Naja, ich hätte wenigstens mit einem kleinen Barsch gehofft. Aber so sind das keine Punkte. Willst du nicht messen? Ja, der hat 42. 38. Nee. Er hat genau 42,5 sogar. Fuck.
Ja, jetzt bin ich natürlich in Zugzwang. Er hätte ihn wahrscheinlich released. Aber ich musste ja unbedingt die Scale vorbeibringen. Ist ja auch gut so. Aber macht er mich heute mit einem 42er Zander lang, da heule ich mich in Schlaf, ich sag's euch. Sehr gut. Gut, dass ich nicht direkt released habe. Das wollte ich nämlich eigentlich. Naja, danke, dass du mir die Measurement gebracht hast. Na sicher doch. Hast du es okay, wenn ich rechts von dir komme? Ungern, aber ja. Weil ich muss halt so schräg, werf halt schräg. Weißt du, was ich meine? Bei den Wurfweiten, dass wir uns wirklich kreuzen, ist ja unwahrscheinlich, oder? Sag, wenn es dir nicht mehr passt. Also eigentlich habe ich sie halt ungern, aber gut, dann mach. Für die Scale darf ich 10 Würfe machen. Ha? Für die Scale darf ich 10 Würfe machen. Hä? Ist doch aber jetzt nicht so cool. Na gut, egal. Piep, piep. Es ist Early Blackbird Week. Über 2500 Köder bis zu 75% rabattiert. Über 180 Routen bis zu 40% reduziert. Über 90 Rollen bis zu 45% reduziert. Und vieles mehr. Insgesamt über 3000 Artikel im Mega-Sale des Jahres knallhart reduziert. Also, greift zu. Nur bis zum 18.11. und nur auf hechtundbarsch.de. Hey Jungs und Mädels, wie ihr seht, bin ich klamottentechnisch komplett auf Adventa umgestiegen. Echt geile Klamotte, muss ich sagen. Von dem Stoff hätte ich sogar bei 30 Grad die lange Hose anziehen. Wieder ein kleiner Fisch. Wieder ein Mini-Fisch, Zander wahrscheinlich. Kleiner Barsch, aber Barsch. Auf dem Raven. Über 0,5. 37. Kleiner süßer Fisch. Schiss, großer Danke. Das ist natürlich hartes Brot jetzt. Aber da kann man nichts machen. Einfach dranbleiben. Wenn ich einen guten Fisch fange jetzt gleich, habe ich vielleicht die Möglichkeit noch auszugleichen. Muss dann aber schon eine Kanone sein, ey. Gute Punkte. In dieser Partie ist schon jetzt ordentlich Pfeffer drin und genau so wollten wir es natürlich auch haben. Dustin zieht erstmal davon und für Roman tickt am fremden Spot die Uhr. Im anderen Duell gestaltet es sich andersherum. Ah, mein Nett. Man ist ein bisschen angespannter als sonst, weil ja ein anderer Köder im Wasser ist. Das ist schon... wird mal ein bisschen hektisch und vergisst einen Kescher. Sie stehen auf der Prallseite. Na, pass auf. Yeah, in the net. Congratulations, you have it on this side, the fish. Thank you, yeah? I think so. Yeah, they are shallow. 48. This one came right on my feet, still on the left part of the crib. Looks like I have the good setup, the good feeling, I don't know. But it's working well for me right now. So still on the chrome collar. Up.
a bit deeper this time. So it looks like they're moving right now from the shadows to the deep. And also looks like they like the chrome color. Die stehen immer nur so tief, wie sie müssen, die Zander. Und die sind oft flacher, als man denkt. Die Gleitseite hier ist mal ein bisschen zu tief. Die wird erst später interessant, wahrscheinlich in einer Stunde oder noch später. Hat er geil gemacht. Also, Respekt. Fisch. Der ist leider zu klein. Jetzt riechen die Hände zumindest erstmal nach Zander, das ist schon mal gut. 41. Er hat es nicht ganz, der kleine Frechdachs. Aber das brauche ich. Ah, herrlich. So, jetzt geht's weiter. Jetzt bin ich eingetockt. Fisch. But I think it's 3 more or too small? No, it's a small one. But maybe this guy have the size I need. Yeah, can be. Ah, this one is good. Kleiner Zander. Aber sobald die Hände nach Zander riechen, dann läuft's auch. Drittes Nasenloch, der Klassiker. Ich habe jetzt den 9er Zandergummi in Violettglitter genommen. Der ist giftig für sowas. Der ist 48. 48. Und wenn dann noch so ein Fisch Kategorie 60 plus kommt, bin ich da wieder schön im Game. Danke für dein Töckchen. Weiter geht's. Erst Anerkennung für den Gegner, jetzt die ersten eigenen Punkte. Sebastians Auftaktspot liefert bisher zwar keine Riesen, was die Frequenz betrifft, kann man aber nicht meckern. Dustin zieht in puncto Platzwahl ein ambivalentes Zwischenfazit. Ja, bis jetzt läuft es ganz okay für mich. Kleine Fische für hier. Aber ich bin natürlich happy, dass ich jetzt erstmal in Führung gehen konnte. Die Bedingungen sind echt hardcore. Aber der Fisch ist da. Ich glaube, Roman wird gleich nachziehen. 48 Minuten noch konzentrieren in der ersten Spielzeit. Und dann vielleicht noch einen Fisch fangen. Das kannst du gebrauchen wie Fußpilz, ey. Scheiße. Abgerissen? Ja. Ich muss es einfach machen, einfach weil es die letzten Tage viel zu gut funktioniert hat im Training und. Ich werde jetzt Dropshot fischen. Die Fische stehen grundnah, die wollen schön langsame Köder. Und so sehr ich es hasse, ich glaube, ich habe es jetzt wirklich oft erwähnt, sollte angekommen sein, dass ich Dropshot überhaupt nicht mag. Aber es ist halt einfach manchmal eine verflucht effektive Methode. Und das habe ich gesehen, der hat beide Fische genau in demselben Bereich gefangen. Und jetzt gibt es einen Dropshot mit 30 Gramm. Und dann richtig schön Ay Caramba, raus damit. Und schön langsam über Grund zuppeln. Wenn da noch Zander sind, würde ich mich schwer wundern, wenn die nicht beißen würden. Scheiße! Bis verknallt. Ah, scheiße. Ja, Roman hat gerade abgerissen. Natürlich immer ärgerlich, für mich gerade ganz gut, weil ich hier jetzt am Spot alleine stehe, aber bis jetzt konnte ich keinen Vorteil daraus ziehen. Naja, gucken wir mal. Ich glaube, wir sind noch so knapp 40 Minuten im ersten Satz. Mal sehen, was da noch so geht. Beide Partien gehen stracks aufs letzte Satzdrittel zu. Bei Sami und Sebastian steht ein Buhnenwechsel an. Na gut, Sami. Der Prallseiten-Sami. Jetzt muss ich warten.
Fisch. Naja, ich lasse ihm die Prallseite. Komm. So next crib. This one, I like it. It's smaller. So Sebastian is fishing behind me. It's actually the crib where I caught my fish, but from the other side. So my first idea was to fish there directly because I know there is fish in this crib. But now that I see this one, it's smaller, nice rocks. I like it. Noch 20 Minuten Zeit für diesen Platz. Beim Angeln sind die rum wie nix. Für einen Kameramann fühlt es sich länger an. I just saw one asp hunting, guys. I think he didn't saw it. So now I tried two casts on top water, and then I continue fishing because the crib is too nice. The way the current moves and everything, there should be one good fish around. Fisch! Ja! Eingeschöpft. Yes! Da ist er, den wollte ich. Geil, der hat ihn schön gepickt. Von auf die Suchsonde, den 9er Zandergummi. Bumm. Da ist er an. 56. Boah, sogar an der 5 dran. Wenn ich jetzt squeeze, doch, drüber. 57. Mega, ey. Ja. Ich liebe es, wenn ein Plan funktioniert. Aber das tut jeder Angler. Anything can happen until the last second because if you catch a good zander, I'm out. And fish is around, definitely. So yeah, come on, anything can happen. I just have to try to improve if I'm lucky. But he knows how to fish this place. Fisch? Nein! War Fisch? Barsch. Ah, enge Kiste hier noch. 15 Minuten kann man noch easy 2 Fische fangen. Boah, da war er. Nein! Im Nahbereich auf die Wumme durchgegangen, ne? Okay, das war der erste Satz. Sami, So man, congratulations. well fished. Really, You fished very was well. afraid that you catch, because there is some zander just on your feet there and you were really triggering them till the end. So I was really afraid that you would catch a good one. And I was afraid at the same time that on the chatterbait over the weeds, it's like fish, boom, boom, boom. Yeah, you know, I was looking for a big perch, so that would have been the best improvement I could make. I was looking for the big perch yesterday, the whole day, and fished a lot of in this backwaters. And nothing? So that's perch. No, we changed spot. And we go to your comfort zone? Yeah. It's not my comfort zone because I wanted to pick something not so far from this place. Okay. But yeah, I know it a bit. So let's see how it goes. Ja, wow. Naja, schon mal Glückwunsch zum ersten Satz. Gewöhn dich nicht dran. Meine Zeit beginnt. Das habe ich jetzt mal die erste Runde gelassen. Ja, ich bin gespannt, was du machst. Ja, du mit deinem Nacken, da musst du erstmal ein bisschen Selbstvertrauen aufkommen lassen und dann komme ich von hinten. Okay, das habe ich nicht gesagt. That's what she said. Ach nee, doch nicht. Okay, los, let's go. Abfahrt. Mit ein bisschen Trash-Talk geht ein spannender erster Satz zu Ende. Dustin bringt sein Aufschlagspiel durch, während Sami direkt das Break gelingt. Im Hinblick auf die Durchschnittspunktzahl fehlt uns bei den ersten beiden Duellen natürlich die Referenz. Nimmt man aber die Gruppenphase als Maßstab, erscheint die bisherige Frequenz auf jeden Fall konkurrenzfähig. Nur Roman steht durch seine Nullnummer schon früh unter einem gewissen Druck. Vielleicht hat er an seinem ersten Spot mehr Glück. Ich werde jetzt da schön meinen Hechtschlappen durchziehen und einfach hoffen, dass ich da einen richtig, richtig guten kriege oder am besten mehrere. Puh, das wird auf jeden Fall eine sehr, sehr taffe Nummer.
das nächste Match. Ich sehe ihn da klar einen Vorteil. Bei dem Wind ist es einfach schwierig, einen Köder jetzt sauber zu führen, wie ein Jerkbait oder so. Deswegen werde ich jetzt mit einem Swim anfangen. Ich werde auch noch einen Gummifisch einpacken, ich werde auch noch ein Spinnerbait einpacken. Wir müssen uns da einfach mal reinfischen, aber ich denke, Wurfweite ist schon ganz, ganz wichtig, um da jetzt Fische zu fangen und vor allem um mehrere Fische zu fangen, weil Dustin wird wahrscheinlich mit der Baitcaster und einem Maze Runner da durchgrubbern und ist natürlich ein sehr guter Hechtköder, aber bei dem Wind wird man den nicht auf Weite kriegen. Ich bin auf jeden Fall happy, dass ich 1-0 führe. Hoffentlich kann ich jetzt da am nächsten Spot mithalten und ihm ein bisschen die Stirn bieten. Was den ersten Satz angeht, ist ein 1-0. Wer schon mal jemals Sport gemacht hat in seinem Leben, weiß, 1-0 heißt gar nichts. Gucken wir mal. 32 Minuten Fahrt noch und dann geht's los. Die Aufregung ist leider immer noch nicht vorbei. Klar, bei so einem guten Gegner muss man immer vorsichtig sein. We go on tiny spots, we will move a lot because I don't want him to have the time to adapt, and also because it's a small spot and you don't have a lot of fish standing there, so you have few chances and then that's it. So we will move between three and 4 spots, I guess. Fish really light, but you have some nice zander to catch. Also zu diesen Spotwechselzeiten. Ne? Es lief meine Spotzeit auf dem Weg von der Buhne zurück zu den Autos und jetzt läuft Samis Spotzeit auf dem Weg zu seinen Spots. Und ich bin jetzt gespannt, was das für kleine Brücken und so werden. Und da muss ich jetzt mehr Angelzeug mitnehmen, als ich eigentlich überhaupt immer habe und brauche. Ne? Als Zanderangler bin ich ja Minimalist. Jetzt muss ich eigentlich Twitchbaits mitnehmen, Shadowbaits mitnehmen. Ganz leichte Gewichte, vielleicht ein Gummi. Eigentlich reicht mein Rucksack jetzt nicht mehr. Ich müsste jetzt eigentlich einen Tackle-Container mitschleppen und alle Boxen mit hinterher hucken, um dann immer reagieren zu können, was ich jetzt hier brauche. Ich bin immer in dem Moment jetzt. Wenn wir an der Brücke stehen und reinskippen, dann habe ich dieses Gefühl, boah, ich muss jetzt hier einen Fisch fangen. Aber das muss ich versuchen runterzufahren mental, dass ich das ruhig und entspannt mache. Denn wenn ich nämlich angel und schon im nächsten Wurf denkend bin, wird es nichts. Es ist so, ist Fakt. Also mit Stress und Hektik wird da gar nichts. Einfach entspannt irgendwas finden, was ich mich da wohlfühle in dem Setting und das dann fischen. Hast du eine Lösezange dabei? Ja. Laufen wir oder stehen wir? Wir laufen. Ah. Eine neue Info. Wir laufen. Das heißt, ich muss Moving Baits mitnehmen und nur eine Route. Ja, gucken wir mal. Oh, danke. Ich wusste nicht, dass wir laufen. Deswegen habe ich jetzt so viel mit. Oh nein. Oh, ich glaube, das fängt nicht. Das fängt nicht. Diese Gummifische mit dem signifikanten Fahrradlenkergriff, habe ich kein Vertrauen rein. Würde ich ihm strengst von abraten. So, Kollege Schnürschuh, sorry, dass es ein bisschen länger gedauert hat. Ich muss mich erst wir spielen das Ganze hier fair. Einstellen. Da warten wir jetzt. Genau. Dankeschön. Aber ich an seiner Stelle würde auf jeden Fall eine Spinning-Route noch mitnehmen. Gerade bei dem Seitenwind. Aua. Da wird die DC richtig pfeifen, sag ich dir. Nervös. Bin nervös, Zurecht, Jungs. Zu Recht. Und Mädels. Schön gleich 1,20 Meter an einer 50 Gramm Route. Vom Ufer, das wird richtig spaßig. Dieser Bereich wird tatsächlich sehr wenig befischt. Mit dem Boot darf man hier nicht reinfahren und man darf ja auch nur in einer bestimmten Zeit des Jahres angeln. Die haben wir glücklicherweise gerade. Genau deswegen gehen wir jetzt hier hin. Man hat hier so ein bisschen so einen Schongebiet-Effekt. Die Fische kennen halt so gut wie nichts. Deswegen gehe ich schon davon aus, wenn die nicht komplett ausgeschaltet sind, wie gestern im Polder, dass wir jetzt ein paar Hechte fangen werden. Gibt gerade eine richtige 70er-Schwemme im Volkerak. Deswegen ein paar 70er werden wohl gehen. Es gibt aber auch richtig, richtig große Biester im Volkerak. Und die holen wir uns jetzt, oder was? Hoffentlich. Ja, Mann. Abfahrt. Abfahrt. Satz 2. Auf die Plätze. Fertig. Feuer frei. Ja, ich würde sagen, doppelte Wurfweite ungefähr für mich. Man ist aber auch schon im Kraut da vorne. Macht nichts. Jetzt Kraut frei. Wunderbar. Das großblättrige
Zeug, da stehen die Viecher richtig, richtig gerne drin. Genau so wollen wir das haben. Oh, fuck! Ah, da hatte ich ihn drauf. Da fliegt der Köder natürlich direkt zum Hecht. Es ist klar. Naja, so ist es manchmal. Man kann nicht jeden kriegen. Aber es wäre natürlich jetzt schon mal gut gewesen, hier auch für die Psyche den ersten Fisch zu fangen. Naja, gucken wir mal. Liebe Angelfreunde, vom 29.11. bis 1.12.24 öffnet die Angelwelt in Berlin die größte Angelmesse Europas ihre Pforten. Allein bei uns am Stand könnt ihr mit Daniel, Enrico, Luis, Stefan Trumstedt, Simon Thorenbeck, Freddy Harbord, Johannes Gasser, Markus von Oy und vielen anderen etliche YPC-Stars treffen. Aber natürlich sind auch Nace, Zack, Westin und Co. bei dem Offline-Event des Jahres mit der ganzen Kapelle vertreten. Doch auch produktmäßig lassen wir uns nicht lumpen und haben neben diversen interessanten Neuheiten exklusiv und erstmalig die allerletzten 300 Raubfisch-Adventskalender von 2024 bei uns am Stand dabei. Solltest du also bei Europas beliebtesten Adventskalender leer ausgegangen sein, dann ist das deine letzte Chance. Jeden Morgen um 10 Uhr gehen an jedem der 3 Messetage genau 100 Stück in den Verkauf. Wer noch kein Ticket hat, kann übrigens mit dem Code ANGELN2024 5 € beim Eintritt sparen und hat dann etwas mehr Budget für unsere Neuheiten. Wir sehen uns. Der neueste Scheiß, teilweise schon bevor es überhaupt auf dem Markt ist. Bewährte Klassiker und immer die passenden Zubehörartikel. Kederfarbe, wo es woanders schon nicht gibt. Ein Chance auf den Monatsjackpot. Hilfestellungen, wie man die Produkte verwenden kann. Und das zu einem Hammerpreis, das ist ja fast geschenkt. All das kriegst du mit dem Lurdrop-Abo ganz bequem bei dir in der Bude. Ganz egal, wo du herkommst. Lurdrop ist für alle geil. Check www.lurdrop.de und werde auch du ein glücklicher Lurdropper. Na, hier kannst du ja alles mitnehmen. Ich grab mir mal eine Box mit Hardbaits. Ja, also mehr mitnehmen, als ich eigentlich sonst machen würde. Aber hier ist natürlich sehr variantenreich alles möglich, ne? Zeit zum Packen habe ich nicht. If you want, you can already start because it's your time running. It's my time running. Really? Meine Routen sind ja gar nicht da. Boah, das ist wirklich Krieg, oder? Okay. Knallhart, ne? Macht er. Ja. Gut. Also, so schnell habe ich die Routen jetzt nicht fertig. Jetzt muss ich halt irgendwas machen, was ich gerade noch dran habe, um halt irgendwie dabei zu sein. I don't expect that we will catch on the first one because it's not, you know, no current. Yeah, no current. I don't feel it. So viel zu Sebastians Vorsatz, keine Hektik aufkommen zu lassen. Sami drückt aufs Gas, hält sich dabei aber vorbildlich an die ausgegebene Abstandsrichtlinie von 50 Metern. Die Frage, bleibst du jetzt dran, ne? Oder machst du hier dein Ding? Weil er fischt ja ziemlich schnell durch und es ist nicht gesagt, dass es dann ausgefischt ist, ne? Okay guys, so the first spot where I went to is not, the water is not flowing, so not really good for me. So I moved to the upper part where I believe I can luckily catch something. And if nothing moves, then we just leave directly. But we will move quite fast anyway. It's Yeah, not but like I want it to be. But it's possible that I fish here, yeah? Okay. Yeah. Vertikal angeln ist cool. Ich
habe jetzt einen Quappi vertikal drin, aber die falsche Farbe. Ich muss jetzt in die Kiste. Boah, da war er. Boom! Hat nicht richtig gehabt, aber ich denke, es war ein Hecht. Ich hatte noch mal Bock. Yeah, let's move, man. We go where there's more current. But I had a strike here. Do you wanna? Okay, it's your match. Okay, we move. Das ist Stressangeln, glaube ich. Now we will drive 10 minutes, Sebastian. Yeah. And then every spot will be close to each other. And I hope that there will be more current on the next spot. So my rods are ready. I can't just. Let's go then. Fährt ja schon los. Das ist ja wie gepeitscht. Wie ein Gepeitschter. Ich kann nicht mit Rucksack laufen. Mein Nacken macht sofort wieder zu. Kommen wir später hier wieder zurück? Ja, weil ich kann den Rucksack nicht tragen mit dem Dings. Geht nicht. Ich muss den hier liegen lassen. Das Measure Tape, weil ich muss den hier lassen. Hier bei dir reinmachen. Pack den Kescher einfach, ja. Ja? Ja. Okay. Weil alles gut. Rucksack tragen geht nicht. Passt. Ja, Leute, was man noch ganz selten hat in Holland, Spots, wo es keine Wege gibt. Hat Vor- und Nachteile. Du kannst auch hier zu mir kommen, wo freigetreten ist. Ich trete jetzt frei. Ja. Jetzt bin ich schon am Überlegen, den ersten Köderwechsel zu machen. Weil hier bei dem klaren Wasser sicherlich auch Barsche unterwegs sein werden. Und natürlich ein geiler Beifang, falls die Hechte jetzt hier nicht so Bock haben sollten. Was ich aber nicht glaube. Dustin hatte ja schon den ersten Biss anscheinend, wenn es kein Stein war. Mal schauen. Kein Nachläufer, kein nix. Weiter. Fisch! Fuck! Same? Hä? Auch verloren? Ja. Fuck! Ah, das schmerzt. Volle Wurfdistanz. Komm nochmal. Jetzt hängt er. Jawohl. Das ist ein Barsch. Barsch? Ich glaube schon. Guck mal. Guck mal, was die Rute macht. Alter. Ne, ist ein Hecht. Gefahr. Da muss ich hin, sorry. Jawohl. Ah. Wenn es einfach wäre, wäre es auch langweilig, ne? Ah. Köder ist schon raus. Scale war ja gerade im Kescher. Ist ebenfalls nass. So, dann schauen wir mal. Der hat auf jeden Fall auch schon mal einen Haken gesehen. Kein Riese, aber dafür meiner. Was haben wir? 2,73. Ja, ja. Ne. Ja, doch, ist dran, klar. Ja? Komm, Reklamation. 72. 72,5. Jawohl. Sehr schön. Muss auch mal was nach Plan laufen. Hechtangeln kann er, Volkerer, Geiding-Gewässer. Da konnte es nicht anders laufen. Dann vielen Dank, mein Hübscher. Hat sich sofort aufgerichtet. Sehr schöne Sache. Und
Ich glaube nicht, dass das jetzt zweimal der gleiche Fisch war. Deswegen werde ich jetzt hier noch 3 Würfe machen und vielleicht ja noch einen zweiten wegholen. Bam, bam. Selbstbewusstsein war zweifellos auch vor dem Hecht vorhanden. Trotzdem ein wichtiger Fisch für Roman. Dustin hingegen kann einem angesichts seines ledierten Nackens und dem angeschlagenen Marschtempo ein bisschen leid tun. Ja, wir sind jetzt hier weitergelaufen und stehen jetzt genau in den Wind. Eben konnte ich noch gut werfen, jetzt haben wir den Wind genau im Gesicht. Das ist natürlich nur semi-optimal. Ich habe auch nicht so schwere Köder mit wie er. Das wird eine ganz schwere Nummer hier. Erster Fisch, schöner Fisch. Das wird für mich schwer aufzuholen mit dem Setup. Fisch! Jetzt kann ich natürlich nur hoffen, dass es eine Superflöte ist. Aber ansonsten ist das der Ausgleich. Das ist auch genau der Spot, den ich mir gemarkert hatte. Jetzt ein kleines bisschen tiefer und zack sind die da. Mann! Was war's? Oh, hat er verloren. Oh, die Laune ist im Keller. Das nutze ich direkt. Mann, ey! Man hört ihn bis hierhin fluchen wie ein Rohrspatz. Hauptsache ich hau dem nächsten jetzt auch die Haken wieder rein und ende nicht wie beim letzten. Das war Biss. Alter. Hier steht richtig Fisch. Das ist mega. So geht mein Plan auf. Das sind Verliertfische. Ich fange sie. So wollen wir es haben. Bisschen gehässig, aber hab nichts zu verschenken. 2 Hechte verloren. Den ersten Biss, der habe ich ja nur verknallt. Jetzt 90er Hecht drauf gehabt. Der ist hier vorne zwischen die Steine gegangen. Weg. Mann. Oh, das wäre so wichtig gewesen. So, das scheint hier anzufangen. Nach links rüber kam jetzt nichts und eben kam der Biss direkt. Deswegen überholen wir jetzt das den Eimer. Das sind noch so ungefähr 300 Meter Bereich. Und dann hat sich die Nummer. Dann werden wir den Spot, wenn es die Zeit hergibt, noch mal kurz wechseln. Und noch mal auf der windzugewandten Seite fischen. Da sollte auch einiges gehen. Und jetzt hoffe ich mal, dass mein Glück mal anhält und das dann nicht noch einfängt. Da kochen die Emotionen über leider. 90er Fisch, der wäre so wichtig gewesen. Man muss ja rennen, um dran zu bleiben. Ohne Scheiß, Leute. Ich gehe drüben runter. Wo ist Sebastian? Ja, hier komme ich nicht runter. Bei PC 24, ich war dabei. Ah, he went on the other side? Okay. In the net. Drüben ist so ein Fisch rausgekommen. No, it's good. 23. Okay, I go fast. So flach? Krass, Alter. Ah, drüben ist die tiefe Seite. Hier ist die flache Seite der Brücke. Fisch.
Quappi. Ein Quappi-Barsch. Na, ob der groß genug ist? Boah, ist das stressig, ey. 22. Ja. Zählt. Ja. Ein kleiner Holland-Barsch. Ein kleiner Barsch für Holland, aber ein riesiger Barsch für mich. Ich dachte, man kann hier unten gar nicht laufen, dass man nur sich einen Punkt hinstellen kann. Deswegen bin ich auf die andere Seite gegangen. Weil ich das nicht gesehen habe, dass wir hier unten drunter vielleicht zu zweit angeln könnten. One perch again, guys. When I was training, I had some Zanders, but now looks like the perch are there. 24. Good for me, really good for me. Back again. You can have everything on this spot. Sometimes you have pikes around. Also huge Zanders can happen. But now the perch are around. That's good. I was expecting Zander, man, under the bridge. Wenn er sagt, hier stehen sonst Zander, dann sind sie unter dem Boot, wenn sie hier nicht sind. Oder die beißen gerade nicht. In so ganz flachen Gewässern sind Zander auch wetterfühlig, extremst. Da kannst du hinkommen, hast eine Phase, wo die richtig gut drauf sind, in stabilen Phasen, und dann bei wechselhafteren Bedingungen ist dann wieder sehr, sehr tricky. Ben, you know what? On the next bridge, I'll let you the first cast. Do you want to stick to the spot a bit, or do you want to move? I want to go. I want to leave as soon as possible. Okay, then we go to the next one already. But wait, I have a hard climbing back. Okay. Yeah, man, sorry, I realized that I've been rushing too much under this bridge. So I have no really a chance for the first cast. I leave you the first cast on the next one, okay? No, it's good when we start together. Yeah. When we arrive? Yeah, but then I took the first cast there, you know, because you disappeared. And then I have to say, I panicked a bit, like, okay, where he is. Yeah. And I started fishing. By luck, the perch was just in front of me. Yeah. So, yeah. But I want to get it clean, and I let you make the first cast on the next one. And then we are even. You don't have so many small stuff, right? Ah, all good. Any questions? But it is hard because the first casts are the brings the fish. And if I put the box out, change this is that's true. This is really against. This is wow. 1 minute to the next spot. Let's go. Also, ich persönlich finde, clever gespielt von Sami, würde aber gern mal hören, wie ihr die Strategie des Belgiers einschätzt. Dustin hat sich derweil wieder ein bisschen beruhigt. Ich ärgere mich immer noch, aber man muss diese Situation abhaken. Nicht im wahrsten Sinne des Wortes abhaken, habe ich eben schon ganz gut geschafft, sondern jetzt ins Netz bringen. Ich dachte, das wäre meiner. Ach komm, Karma-Punkte. Aber den Köder. Das sind mein meine Köder, Karma-Punkte, dass ich dich daran erinnere. Ah, auf jeden Fall. Wir haben noch ein paar Karma-Punkte hier eingesammelt. Elektroschrott hat hier gar nichts verloren. Fair Play wäre gewesen, wenn du zu mir gerannt wärst und meinen Fisch gecachert hättest. Ja, come on. Habe ich dich rennen sehen? Ja, der Spot ist natürlich sehr hechttypisch. Schön viel Kraut, kleine Steinpackung hier. Das einzige Problem ist die Wurfweite. Der Wind steht hier voll drauf. Mit einer Spinning ist man viel besser bedient. Habe ich mir schon gedacht. Ich dachte nicht, dass es so schlimm ist. Aber ein guter Spot, schön viel Hechte hier. Da geht bestimmt noch was. Da hinten fliegt schon wieder Dustins Köder. Aber das ist für mich gerade so die halbe Komfortwurfweite. Ich hoffe einfach, dass das wirklich der Schlüssel ist und dass ich ihn darüber knacken kann. Und wenn nicht noch irgendwo Hechte finden, die super ufernah stehen, das wäre auf jeden Fall schlecht für mich, weil mein großer Vorteil ist eben weit werfen. Maschine, letzter? 3 Würfe hast du gesagt. So, der dritte, oder? Hä? Mach.
Ein Fisch! Nein! Mann! Ja. Oh, fuck. Oh Mann, ey, wie kann das denn sein? Da hätte sich meine Großzügigkeit doch fast noch ausgezahlt. Auf den Maze Runner, ey, ich pack's nicht. So ein Mist. 3 Bisse, 2 hingen, alle verloren. So gewinnt man hier keinen Blumentopf. Aber egal. Dranbleiben, konzentrieren. Der kommt schon auf, der Fisch. Letzter Wurf hier, dann geht's zurück zum Auto. Wir fahren noch mal da hinten in die Ecke, da drückt der Wind gerade drauf. Und ich denke, dass da auch noch einige Hechte zu finden sein werden. Ich meine, die Kontakte hier waren jetzt sehr, sehr gut. Ich glaube, wir hatten 4 oder 5 Kontakte. Das ist echt super für so eine kurze Zeit und vor allem fürs Volkerak. Dustin sagt, er hat einen 90er verloren. Da haben wir auch gute Fische dabei. Aber ich muss den hier ein bisschen im Zaum halten, weil sonst fischt er mir hier einfach weiter. Aber in meiner Zeit gelten meine Regeln, nämlich... Oh, you are ready? Yeah. I want that we are both ready, so this is the best fairness. Nein! Ah, damn it! Hätte einfach rausheben sollen. Bei so kleinen Barschen geht das. Hätte zwar eine Strafe gekriegt, aber... That was no bream. That was a bite. It's so sad, isn't it? It was a perch, right? Ja. Small perch. Erst der Zander einen Zentimeter zu klein im ersten Satz. Jetzt ein Barschaussteiger. Was passiert, wenn du so eine Grundgestresstheit hast? Eben durch das schnelle Hopping und durch dieses... passieren solche Sachen. Fisch. Okay, so up as you can see, there is some Xanders around, but maybe not the right size. I don't even measure it. It's too small. But still, fish is around. Up. Liebe Kinder, ich habe ein Geschenk für euch. Und zwar gibt es jeden Tag in der Adventszeit einen Exklusivdeal im Newsletter Adventskalender von Hecht und Barsch. Ey, was machst denn du hier? Hau ab, Alter. Das ist meine Aktion. Nee. Doch. Nee. Doch. So, und? Was machen wir jetzt? Ja, machen wir es halt zusammen. Na gut. Wenn du von den täglichen Deals profitieren möchtest, dann scanne jetzt den QR-Code. Einfach die Mailadresse eingeben und schon bist du dabei. Hast du ihn bereits schon abonniert? Lehn dich zurück, die Infos kommen. Der virtuelle Adventskalender auf Hecht und Barsch steht. Moment, wo willst denn du mit meiner Route hin? Na, angeln. Aber du weißt schon, dass du dafür einen Angelschein brauchst. Seit wann nicht das? Schon immer? Oh, echt jetzt? Was mache ich da jetzt? Das Black Friday-Angebot der Anglerschmiede nutzen. Vom 29.11. bis 1.12. gibt es zu jedem Angelscheinkurs eine Angelroute deiner Wahl gratis dazu. Oh, geil. Wenn dich hier für Newsletter einträgst, zahlst du für jeden Kurs nur 99 €. Du Fuchs.
Hast du die Measurement noch? Ja, angelt schon. Ekelhafteste Montage, die es gibt, aber gut. Ich habe keine Zeit jetzt zu montieren, weil er ist schon runtergerannt. Darauf habe ich mich gar nicht eingestellt, dass das heute so ein Dings wird. Aber klar, es ist ein Wettkampf. Ja, hier gefällt mir jetzt erstmal nicht, dass ich überhaupt gar keinen Krautkontakt habe. Finde ich nicht so cool. Aber ich sag mal, die ganz großen Fische, die brauchen auch kein Kraut. Nochmal einmal vor das den herkeulen. 20 Minuten noch? Ja. Reicht, um noch einen zweiten zu fangen. Ich will nicht das Spiel spielen, welcher ist der größere. Das wäre doch doof. Mein 90er war schon größer. Ja, der war schon größer. Musst anhauen. Er ist halt durch die Steine und dann zwischen die Steinen festgeklemmt. Ja. Wie bei dir. Nur deiner ist rübergerutscht. Ja. Der war ganz gut gelocht. Oh, wenn das nicht mal ein kleiner Ticker war. Blöd. Ich hatte den gleichen Plan wie das denn, auch nach vorne gehen, aber ja, nee, doch, ich stelle mich noch mal neben ihn. Direkt hier vorne vor das abgestorbene Kraut. Das hatten wir da drüben nicht. Das heißt, hier lohnt es sich noch mal ganz besonders. Da draußen auch Kraut. Auch bis zum Ufer vorzufischen. Richtiges Kampfhechtangeln, so habe ich es gerne. Oh, das war safe ein Biss. Safer Biss. Dumm. Komm nochmal. Der hat nur getickt. Fisch. Nein! Das gibt's doch nicht. Oh, ist das bitter, ey. Fucking hell. Ah, da wäre es 2:0 gewesen. Fisch! Fucking hell. Ich hab's gewusst, ey. Fuck, und der ist gut. Ah, das brennt. Das brennt wie Feuer. Oh, das ist ein Meterfisch, ey. Nein. Fuck, fuck, fuck. Jetzt brauche ich schnell einen zweiten. Guter, ne? Meterhecht. Oder? Nee. Ich leg dir die Scale hier hinter dir. Danke dir. Hast du auch eine Dings? Eine Zange? Zange und Scale sind hier. Danke. Hol ihn dir hier. Yes! 100 Pro der Fisch, den ich gerade hatte. Fuck. Kein Meterhecht, aber ein guter Hecht. Schnell beeilen. 99. 99er Hecht. Ich muss direkt weiterangeln, weil Roman geht jetzt weg. Knapp einen Meter, richtig schöner Fisch. Der darf zurück zum Köder, erkläre ich euch gleich was. Danke, lieber Hecht. Weg ist er. Jawohl. Aber jeder Hecht entscheidet jetzt, wenn der einen fängt, dann ist er vorne. Deswegen weiter. Boah, der Köder scheint es heute zu richten. Das ist der dritte Fisch, den ich darauf habe. Der davor war auch 90. Also das Whiplash. Richtig geiles Teil. Auch die Farbe. Easy zu führen. Solltet ihr auf jeden Fall mal probieren. So, ich muss montieren oder eine andere Route holen. Ich hole eine andere Route. Lass das alles hier. Satz 2 wird zum Thriller. Dustin schlägt also doch noch zu und Roman bleibt jetzt kaum noch Zeit, um zu kontern. Ja, das sah mir schwer nach einem Meterfisch bei Dustin aus. Da kann ich mit meinem Paar 70er natürlich nicht gegen anfurzen. Ich muss jetzt einfach auf den letzten Fisch hoffen. Was sagt die Zeit? 8 Minuten, ist machbar. Aber wir müssen frisches Wasser fischen. Deswegen gehen wir noch mal ein Eckchen weiter.
Marit. Marit. Bitte, bitte, bitte. Wie lange noch? Wie lange? Minütchen noch oder was habe ich? 2 Würfe. Müsste doch vorbei sein jetzt, oder? Fisch! Jawohl! Er hat einen Fisch, ne? Ey, das gibt's doch nicht. Jawohl! Was eine Geschichte. Wirklich der letzte Wurf. Der Timer geht in wenigen Sekunden und da ist der Fisch. Ja, Mann. Und der ist gut. Der ist gut, der ist wichtig und der muss sofort in den Kescher einfach. Oh, fuck, nein. Ja, Mann. Ja! Fuck, Mann. Fucking hell. Kann doch nicht sein, dass immer nur einer Glück hat. Ja! Matterboard. ...10 Sekunden krank, Alter. Das ist ein Bett. Ich schwöre, meine Warthose ist von innen nasser als von außen. Und das bei dem Wetter. Okay, auch ein schöner Fisch, ne? Ja, paar 70 wieder, ne? So, schön hier ins feuchte Gras. Ich meine verlorenen Fische. Ja, du, ich habe auch meine Fische verloren, ey. Da hat einen Fisch verloren, da hinten einen Fisch verloren. Ah. Gut, den Biss hast du ja gekriegt direkt. Ja. Oh, ich würde lügen, wenn ich nicht sagen würde, das wäre ärgerlich. Das ist sehr ärgerlich. Für dich ist das okay gemessen so, großer Meister? Ist ja jetzt auch egal. Ja, 73 wieder. Ich habe eben noch zu Dustin gesagt, das Volkerag hat im Moment eine richtig krasse 73er Phase. Das fanden wir 2 73er. Die waren vor 2 Jahren 50er und das ist 100 Pro die Corona-Nach-Generation, nachdem die mal ein bisschen wieder in Ruhe sich reproduzieren konnten. So. 10 Sekunden vor Schluss. Das ist der Siegerfisch des zweiten Satzes. Richtig schön, der spannt sich gerade und bevor der mir jetzt die Hand zerhackt, lassen wir den schnell gehen. Richtet sich direkt auf. Weg ist er. Ja. So muss das. Ja. Geiler Fisch aber. Glückwunsch. Danke. Oder? Du hast deine Measurement zerbrochen, kann das sein? Ja, meine hat einen Bruch, genau. Aber die hast du auch noch, oder? Die habe ich auch noch, genau. Ja. Die habe ich auch noch. Okay, ja, dann geht's jetzt wieder zurück. Ja. Das hätte man nicht besser skripten können. Roman gleicht nach seinem irren Finish aus. Dustin sammelt immerhin wichtige Punkte für seinen Schnitt. Im anderen Duell ist der zweite Satz weniger spektakulär zu Ende gegangen. 2:0 für Sami, der trotzdem ein bisschen hadert. Second set, guy. I win it again, but in fact it's not so good because we had only a few fish, and yeah, maybe if I achieve to get through it, maybe it will not be enough to be on the 1, 2nd or 3rd position to get through the finals. So I hope that his spots will deliver better now. Was ein kleiner Barsch, der aussteigt vor der Scheppkelle, so bewirken kann, ob man den hat oder nicht. Ne? Bin ich jetzt wieder dran? Ja, ne? Ey, wieder den ganzen Weg zurückfahren. Ich überlege jetzt, ich habe jetzt aber hier nichts in der Nähe, wo ich sage, da fühle ich mich gut mit. Muss man schon ernst nehmen, ne? Also wieder fahren. Man, yesterday evening here, Xander of 60. Xander of 60? Xander of 60, yeah, first cast, then I left. No, I guess we go back on the river. I don't know how far it is. It's not so far. Man. Maybe we have to make a decision, to make a plan together, which spots we can hop. So what yours next spot? And then I can take a look if I have there a river area that it's close to. I have to say I have several, and
it will depend on what you pick. But look, we are down here, okay? And the lake that we fish is there. So if you want to go back there, I can go on this river or I can go on this canal. I will just pick, you know? It will depend on... But I don't know how the water level is right now there. That's on you, man. This decision decides. That's it's so crazy when you are in this situation. Think about it. What will you do? Jetzt wird gebettelt. Muss ich jetzt. Letzter Satz für mich. Der muss jetzt sitzen. Und da ist mit dem zu entspannt und Kuschelkurs jetzt leider, komme ich da wahrscheinlich nicht weiter. Also muss ich ein bisschen dranbleiben jetzt und mir die Prime-Würfe halt schnappen als erstes. So wie er es unter den ersten beiden Brücken gemacht hat. Und dann wird das nochmal was. Zanderangeln. Ich könnte jetzt noch andere Buhnen nehmen, die ich noch nicht gefischt habe. Wo nur Stromkante funktioniert, was nicht so seine Stärke ist. Aber die Prallseiten hat er auch gut beherrscht. Die kann auch wieder Fische bringen. Also das ist... Ich fahre deswegen dahin, weil ich dort bessere Fische vermute für uns. Und auch ein großer Barsch kann da unten beißen. Der hat gestern nicht gebissen, aber es kann heute passieren. Und deswegen es ist es wirklich offen. Es ist wirklich jetzt Glückssache, wo der Fisch jetzt bei Winter jetzt draufhämmert und hängen bleibt. Ich bin top zufrieden. Und hier weiterzukommen, jetzt nochmal im Halbfinale, wäre nochmal eine Kirsche auf der Sahnentorte. Aber die schmeckt auch ohne Kirsche. Sami, if you want to prepare something, do it. Let me check if I'm good. It's like crib fishing, right? Yeah, as we did earlier. Then I'm good. Let's go? Let's go. So, Hechte scheinen heute aktiv zu sein. Ich sehe, du wirst hier weiter auf Hecht angeln. Ich werde ein paar Würfe auf Hecht machen, genau. Ich probiere es auf Barsch. Hoffe, dass du nicht schnell einfängst, damit ich dann auch einsteigen kann. Aber ja. Zander werden sicherlich auch hier sein. Ja, Carolina Rig ist aber nicht mein Liebstes für Zander. Aber wir werden sehen. Hat ja eben auch geklappt. Ja, das war ja kein Zander. Ja, gut. Okay, ja cool. Lass machen. Hau was raus. Ich würde gerne noch Daniel zitieren. Zieh dich warm. Zieh dich warm. Ja. Man hat mit dem Typen immer das Gefühl, der fängt gleich einen Fisch. Das ist wirklich schlimm. Ich hoffe, er hat das gleiche Gefühl. So Sebastian, that's the spot? Yeah. There's a better fish possible, but it's a lucky shot. Who catch this one? Let's hope that we catch anything, you know? Yeah. Both of us. A good fish. I'd like a good zander, a good touch. Oh, man ist schon nervöser als sonst, das ist Fakt. Und er ruft gleich Fisch und so, das macht einen echt alle. Aber das wollt ihr ja sehen, ne? Genau das wollt ihr sehen, ne? Sowas. Okay, so like the last time, few casts with the multi-vibe. I saw that Sebastian did the same, and then directly I go and fish deeper with the beak. Mit den Shattern auf Zander klappt nicht den ganzen Tag und auch nicht immer. Trübung muss passen und die müssen eine aktive Phase haben. Trübung passt, die Phase, ja, es ist Mittag, muss nicht heißen, dass sie da sind. Deswegen gucke ich jetzt mal tiefer nach. Okay, ja. Innen. Ja, ist ein geiler Wurf innen. Ja, Sander. I think it's sizable. Fisch. Auf. Meiner ist weg. Nice bite, still on the chrome. And it's really magic today. Green chrome is really doing the job. 45. Yeah, small zander. That's really it. Ooh. Let's keep casting.
Need to report it first. Obwohl Sami nicht so der Stromangler ist, sieht er auch den Fluss. Also er kann ihn lesen. Und er sieht, was alles Potenziale hat. Quasi der Ritterschlag für Sami, der sich bisher wirklich extrem schnell auf die Gewässerwahl seines Gegners einzustellen weiß. Roman wiederum tut sich auch an Dustins zweitem Spot schwer. Ja, so langsam wird es ein bisschen eng für den großen Meister. Ich fühle den Spot hier gar nicht. Also ich kenne den vom Boot aus, das ist ja geil. Aber die Kante ist hier halt ultra steil. Und ich habe gerade eben Dropshot gefischt und man fischt halt einfach nur eine so steile Kante hoch. Kann funktionieren, aber ist auf jeden Fall super ätzend. Drückt mir die Daumen, dass hier nichts passiert. Dann kann ich am nächsten Spot in Führung gehen und das Ding nach Hause holen. Scheiß die Wand an. Fuck. Der ist gerissen. Boah. Er hat einen Fisch, ne? Boah. Er sieht nach einem großen Fisch aus. Boah. Alter. Ich vermute, es ist eine Meeresche von der Bewegung her. Oder eine richtig dicke Brasse. Schwer gehackter Fisch. Sieht fast aus wie ein Lachs oder eine Forelle. Komm her. So ist auch gut. Hätte es euch gerne gezeigt. Aber das ist natürlich nur ein Zeitfresser jetzt im Moment. Meereschen fängt man auch nicht regulär. Bei einer Flosse gehakt. Und dann konnte ihr auch sich schnell wieder frei oder relativ schnell wieder freilassen. Das passt soweit. Jetzt gerne ein Snooki. Ich dachte gerade, er hat einen riesen Hecht drauf. Aber es war Rapfen oder fast sogar Forelle, so sah das von hier aus. Ja, natürlich gut für mich, aber schade, dass er nicht landen konnte. Ich hätte gern gesehen, was das war. Aber wird er mir ja gleich sagen. I only have one fish, so everything can change quite fast. But it doesn't look like the zander are biting well. Here it's like more like a rocky bottom with a bit of grass. The water is a bit more clear, so I'm trying to search for a good perch. Like if I catch a perch now, I think Sebastian is done then. But they were not biting the last days, so it will be really tough to make one react. Ich nehme mal wieder den kleinen, den 9er, wegen der Barschchance. Ne? Das, klar, der haut den 12er auch um, der große Barsch hier. Mit dem Genickdrilling hängt er auch richtig geil. Aber vielleicht ist ja auch mal so ein kleinerer Barsch irgendwo unterwegs. Ne? Das triggert den wahrscheinlich der kleine Happen mehr. Der ist dann schnell im Flachen unterwegs mit 12 Gramm und langsam im Tieferen. Das ist halt perfekt. Soll ich mal Fisch rufen? Darf ich konzentrieren? So tough. No bite, nothing. Ich muss zocken. Ich muss zocken auf einen besseren Fisch, den ich irgendwie treffe. Yeah, nothing bites, nothing. Ein kleiner Zander würde jetzt reichen, ne? Und ich zocke auf die großen. It's over? So much pressure, guys, so much pressure. That was a tough day, really tough. Danke fürs Unterstützen bis hierher, Leute. Der hat geholfen. Nur heute war nicht ganz mein Tag. Man, you were a strong opponent, really. You made it.
You made it. Congratulations. You really took me out of my comfort zone on these places. Really? That was really tough. But you did it very well, really. I tried to. I believe that I stick more than you into the structure, and that maybe made the difference. I was fishing more the structure and you were fishing more the current. Maybe that was Both can work. The trick today. Both can work, but maybe today that was the trick to all catch my more, hot spots I fished with the bladed jig and the quappy, and they delivered yesterday. Yeah. But today it's another day. Yeah, I change every day. And it is. You made it. Congratulations. Yeah, but thank we you, don't man. know We don't know yet. if you are in the finals. We don't see. know. We will see. The others are probably still fishing. We have no idea what the other. And we don't know what others they are catch. catching, right? So let's go back. Let's rest a bit, and I guess I we'll need see a that. rest for sure. So, see you guys. Das Ende war ein bisschen abrupt, aber abgesehen vom Zander ist auch nichts weiter passiert. Game, Set and Match für Sammy, der aber wie gesagt noch nicht durch ist. 110,3 Punkte pro Satz stehen für ihn zu Buche. Abwarten, was das am Ende wert ist. In der anderen Partie sind die Durchschnitte beider Angler gerade signifikant gefallen, denn Satz 3 zwischen Dustin und Roman endet punktlos. Das Wasser läuft auch noch nicht ab. Bitte? Das Wasser läuft noch nicht ab, richtig. Eigentlich sollte um 1 losgehen. Ja, aber hast ja vorne gesehen, da hat ja gar nichts rausgedrückt. Deswegen habe ich gedacht, wir kommen hierher, beste Zeit, Primetime. Klar. Theorie auch gut. Also die Mährsche war riesig. Hast du erst gedacht, das ist ein Hecht? Ja, ich hatte halt vorher safe den Hecht als Nachläufer. Gut, der war ein bisschen stärker als ein 85er Hecht, oder? Ja, direkt vorne vor den Füßen, also pock, angehauen. So, der nächste Spot ist entschieden. Ja, und durch diese Schmach jetzt steht's fest, es wird ein 5-Satz-Duell. So sieht's aus. Wir gönnen es uns heute noch mal richtig bei dem schönen Wetter. Vor allem, mit der Fahrzeit und so weiter wird spät. Wir verpassen das Eröffnungsspiel. Das Eröffnungsspiel, das juckt doch keinen, ey. Was? Hä? Das Was? hier gegen Wald treten oder was? Ja. Ach komm, ey. Alles Das ist Verbrecher. Deutschland. Alles Verbrecher. Ach, hör auf. Ich habe noch nicht nachgeschaut, aber mein Gefühl sagt mir, wir werden jetzt ein paar Minuten Angelzeit verlieren. Das hängt auch maßgeblich davon ab, ob der Spot, den wir jetzt als erstes anfahren, frei ist oder nicht. Wir werden sehen. Wir fahren erst den einen an, gucken, ob der frei ist. Wenn nicht, fahren wir zum nächsten. Der ist relativ unbekannt, da sollten wir ein Plätzchen finden. Ja, jetzt haben wir natürlich schon ordentlich Angelzeit verballert. Ich brauche alles Karma, was ich kriegen kann. Schnell den richtigen Patch hier drauf, dann wisst ihr auch direkt Bescheid, was Masse ist. Geht auf Zetti. Spot habe ich schon in der Gruppenphase gefischt. Hier habe ich schon alles bereit, was ich brauche. Kescher, Routen. So, alrighty. Haben wir alles. Kescher, Scale und los. Hier habe ich in der Gruppenphase schon ein paar Fische gefangen. Ich hoffe, das geht jetzt auch so tiki-taka, dass wenn der hier ankommt, ich schon 3 Fische habe. Los, los, los. Zieht dem Schöne die Jogginghosen aus. Mit Fußball angeblich nichts am Hut. Tiki-Taka kennt er dann aber doch. Naja. Während sein Konkurrent schon völlig unbehelligt losfischen kann, nimmt sich Dustin trotz Turnierstress eine Extraminute. Danke, tschö. So, jetzt, bisschen komisch. Roman ist vorgerannt. Wir haben 1 Minute Pinkelpause gemacht. Gut, so ist es. Mal gucken. Macht wahrscheinlich dann schon die ersten Würfe. Ein Stress, sage ich euch. Nächstes Mal bitte den Spot schicken, bevor ihr da seid. Dann passiert sowas nicht. Doch. Ja, wann? Gerade eben in die Gruppe, als wir noch da auf dem Deich waren. Nein, ich meine, beim Losfahren wolltest du ihn klicken, oder nicht? Beim Losfahren nicht? Nee. Nee. Ich hab gesagt, Wilhelmstadt auf die Mauer, aber okay. Weil jetzt ist natürlich richtig scheiße. Wusste heute Morgen auch nicht, wo wir als erstes hinfahren. Egal. Ist ja jetzt nichts passiert. Kann ja nicht riechen, wo ihr dann angeln wollt. Wilhelmstadt ist groß. 2 Würfe gemacht jetzt, bevor du da warst. Ja, mal gucken, was hier so geht.
Das hatte ich mir auf jeden Fall ganz anders vorgestellt. Ich dachte so 3 Würfe, 3 Fische. Aber so ist das halt. Jetzt! Oh, wieder weg! Scheibenkleister! Das gibt's doch nicht! Hing! Hing zweimal! Läuft heute einfach nicht. Hing, der hat den ganzen Chatterbait, den ganzen Warrior im Mund gehabt und steigt trotzdem wieder aus. Ich habe ihn gerade eben noch angeworfen, den Hechter in der Ecke. Dustin hat ihn gerade drauf. Kurz das Herz in die Hose gerutscht. Aber mal wieder verloren. Ich habe einfach heute auch ein bisschen Schwein, muss man sagen. Ich habe es vorhin noch gesagt, abhaken, aber nicht die Fische. Oh, jetzt fliegen die Köder natürlich genau hier an den Spot. Aber klar, würde ich auch so machen. Ärgerlich. Nochmal Strategiewechsel, noch ein bisschen Powerfishing, da Dustin jetzt in der Ecke den Hecht hatte, weil sich das da vorne auch einer wohnt. Und da werden wir jetzt auch mal ein Chatterbait hinschmeißen. Fisch. Fisch! Mann! Das war ein Barsch. Zweite Fisch hintereinander. Wie kann das passieren? Boah. Barsch. Erste war ein Hecht, zweite war ein Barsch. Tja, das vom Gegner angedichtete Glück hat Dustin heute wirklich nicht gepachtet. Und weil im Anschluss nichts mehr Nennenswertes passiert, endet auch der 4. Satz in einem punktlosen Unentschieden. Das war nicht gut. Selten die Entscheidung bereut, nach Wilhelmstad zu fahren. Aber heute war es keine gute Idee. Absolut ausgeschaltet der Teich hier. Frag mich nicht. Ja, extremst ärgerlich, 2 Fische zu verlieren. Vor allem, wenn beim Gegner nichts ging. Das hätte mir natürlich den Satz gesichert. Und jetzt ist, glaube ich, auch, also wenn die anderen gut gefangen haben, dann ist für uns fast gar keine Chance mehr. Weil, wenn ich es richtig verstanden habe, läuft so, dass man dann die 5 Sätze nimmt, die wir gefischt haben, und dann durch 5 teilt. Und der die geringste Punktzahl dann hat, fliegt raus. Da wir schon 2 Nullnummern drin haben, ist die Gefahr ganz groß, dass wir rausfliegen. Außer wir erleben jetzt noch ein Massaker. Ein Barsch-Massaker, weil ich gehe Barsch angeln. Dustins Verdacht ist naheliegend, wobei natürlich auch die anderen beiden maßgeblichen Battles der Gruppen A und B geangelt werden müssen. Sammy allerdings steht damit schon mit 1,5 Beinen im Finale, denn um dessen Durchschnitt noch zu übertreffen, müsste Dustin bei Gewinn des entscheidenden Satzes rund 323 Punkte, Roman sogar 406 Punkte sammeln. Ja, letzter Spot, Barsch. Ja. Auch wenn es vorher nicht so gut lief. Hier steht der Wind besser, habe ich gedacht, ich möchte noch mal Barsch angeln von hier. Bekannter Spot, kennen viele Leute den Spot. Du auch? Vor allem vom Boot, ja. Alles oder nichts heißt es jetzt. Hau was raus. Ein bisschen weniger als ich, aber hau was raus. Gleichfalls. Ich hoffe ja, dass sie irgendwann wieder anfangen zu beißen. Dass sie auch Tide beeinflusst, aber eigentlich ist es eine gute Tide. Der Wind passt, Wassertrübung passt. Die letzten Tage liefen echt gut so. So ändert sich das. Wenn ich jetzt alleine fischen würde, würde ich mehr rumprobieren. Aber ich habe immer das Gefühl, der Köder muss im Wasser sein. Und man darf nicht so viel montieren und machen. Irgendwann werden sie schon auf den Köder beißen. Ich muss mal gucken, im Auto habe ich noch eine Jigge, wo ich noch mal ein Metal schmeißen könnte. Oder vielleicht eine Craw-Schleifen. Oder ein Twitchbait. So viele Sachen, die man macht, wenn man nicht im Wettkampf ist. So, liebes Storytelling. Der Underdog fängt jetzt bitte einen, ich will jetzt nicht zu gierig sein, einfach einen Fisch. Einen maßigen Fisch.
Dann wäre ich so happy. Das wäre echt, boah, da wäre die Freude groß. Die Punkte weiß man natürlich nicht, ob die reichen für das Finale, aber einfach nochmal zum Tagesabschluss und um ihn zu besiegen. Mehr will ich gar nicht. Jawohl. Bin mir überhaupt nicht sicher, was es ist. Ich tendiere gerade zu Flunder. Bist du so fair? Was soll ich machen? Kescher? Ja. Pyrotechnik ist doch kein Verbrechen. Danke. Bitte. Schöner Barsch. Oh, schöner. Oh fuck, was mache ich denn hier? Bin ich komplett dumm? Geiles Vieh. Petri. Pyrotechnik. Ich lieg jetzt hin. Heiland Maria und Josef hat das lange gedauert. Petri. Petri, Dank. Der zweite Wurf nach dem Scratch-Wechsel. Ich kann es gar nicht glauben. Richtig, richtig geil. Ich muss erst mal kurz durchatmen. Wollen wir gut mal messen und schnell noch einen zweiten wegholen, weil die sind ja selten alleine. Ganz klassisch weggejiggt. Eben noch gesagt, jiggen, wenn nichts geht, Alter. So, jetzt hat Roman Fisch gefangen. Klar, nicht gut für mich, aber ich bin froh, dass wir jetzt überhaupt mal wieder einen Fisch zeigen können und nicht wieder eine Nullnummer hier abliefern. Deswegen ganz gut. Das ist ein schöner Fisch. So an die 40, würde ich sagen, so 42. Jetzt machen wir es richtig. Liegt an 39, 38,5. Super geil. So ein wichtiger Fisch eventuell. 39er Barsch, da geht er. Yes. Schnell weiter. So ein 39er Barsch, der kommt doch nicht alleine, ey. Kann mir doch keiner erzählen. Sollte das wirklich halten? Das wäre der Wahnsinn. Ich muss noch einfangen, dann kann ich mich wirklich in die Steine legen und ein bisschen überlegen, was dann weiter so passiert. Ist nicht dein Ernst. Aua. Oh, der ist kleiner. Jawohl. Das will ich mir aber angucken. Das gibt's doch nicht. Spannend, spannend, spannend. Auch 39 oder was? Ja, das können wir jetzt echt nicht machen. Wie groß war deiner? 39. Was hatte der? 38,5. 38,5. Boah, schnell, schnell, schnell. Schnell, schnell, schnell. Er sagt's. Ein paar Minuten vor Schluss, ey. So ein Dreck. Ich wollte es extra nicht aussprechen. Ich habe noch gedacht, das Glücksschwein, das wird jetzt bestimmt last minute noch so einen Fisch fangen. Ah. Unfassbar. Ist das unfair? Nein, ist nicht unfair. Ist verdient, Junge. Geht. Ja, ey. Also wir haben uns beide heute nicht so sehr mit Wir haben uns nicht mit Ruhm bekleckert, aber am Ende muss man den Fisch halt fangen, ey. Am Ende muss man sagen, egal wer von uns heute beide gewonnen hat,
die Chance, dass wir weiterkommen, beziehungsweise ich jetzt in dem Fall, geht gegen 0. Ja. Also wir haben 2. Weißt du, jetzt ärgere ich mich ein bisschen über die verlorenen Fische an deinem Spot. Auf jeden Fall, ja. Über den verlorenen Hecht. Ja. Aber ey, andere verlieren auch Fische. Guck, was wir unsere Karte am Hechtspot hätten machen können. Ja, du hast 3 Fische verloren, ich auch. Ja, es ist einfach bitter gelaufen. Ich muss sagen, wir angeln jetzt fast 14 Stunden, glaube ich. Ja, oder zumindest sind wir 14 Stunden unterwegs. Das war echt brutal anstrengend, weil die ganze Zeit Druck. Man angelt anders. Irgendwie muss ich mich wieder an dieses One-on-One gewöhnen. Ist auch super intensiv. Ne? Die ganze Zeit stichelt man sich so ein bisschen, guckt die ganze Zeit, was macht der andere. Ist echt krass. Du, Glückwunsch, komm her. Danke, danke. Hartes Brot. Ich hoffe, euch hat die Folge trotzdem gefallen, auch wenn wir wenig Fisch gefangen haben. Uns hat es teilweise Spaß gemacht. Ich glaube, alles in allem ist es gar nicht so wenig Fisch, wenn es zusammengeschnitten ist. Ich habe 4 gefangen und du 3, ne? 2 Hechte, Barsch, 3, 7 Fische, ja. Ich habe 4, genau. Liken, kommentieren, abonnieren, glaube ich. Haut rein, ciao. Wollte ich sagen, haut rein. Am Ende ist es dann also doch wie so häufig. Dustin hat sich einen Fisch für den Schlussakt aufgehoben und gewinnt sein Duell. Ob das allerdings fürs Finale reicht, muss sich noch zeigen. Denn gegenüber Sami zieht Dustin mit 61,38 Durchschnittspunkten den kürzeren. Alle Fans des Belgiers können sich dementsprechend schon auf das Finale einschwören, während Nace-Anhänger bis nächste Woche bangen müssen. Dann nämlich zeigen wir euch das Duell Flo Hassenflug gegen Enrico Di Ventura und außerdem das Bayern-Battle zwischen Anton Holzleitner und Herbert Ziereis. An dieser Stelle verabschieden müssen wir uns von Sebastian, der sich hier als sehr fairer Sportsmann präsentiert hat, und Roman, der dem Titelverteidiger bis zur letzten Sekunde die Stirn geboten hat. Wir hoffen sehr, dass euch die erste Halbfinalfolge gefallen hat. Lasst uns auf jeden Fall einen Kommentar da. Schaltet nächsten Sonntag ab 18 Uhr wieder ein und schaut in unserem Online-Shop vorbei. Vielen Dank fürs Zusehen und ciao.